Björn Höcke, Björn Höcke, Björn Höcke, Björn, Björn, Bernd Höcke, es heißt Bernd Höcke und nicht Björn Höcke, das machen immer noch unglaublich viele Leute falsch, selbst Bernd Höcke macht es falsch. Mein Name ist Björn Höcke. Aber das macht es ja nicht richtiger. Und bei mir ist es so, wenn ich einen Artikel lese und dann steht da Björn Höcke, dann kann ich den ganzen Artikel nicht mehr ernst nehmen. Aber wir vom Bohemian Browser Wallet, wir haben eine Lösung. Wir haben einen Browser Plug-in programmieren lassen, das automatisch aus Björn Höcke Bernd Höcke macht. Und ich zeige euch, wie es geht. Bernd Höcke. So, wir sehen hier gerade, das Plug-in ist noch nicht installiert und überall steht es falsch. Bei Wikipedia, beim Spiegel, alle geschlampert. Kein Problem. Ich bin jetzt hier in diesem Fall im Chrome Store und da müsst ihr einfach nur hier das Plug-in hinzufügen, Erweiterung hinzufügen. So, wenn ihr das hier seht, dann ist das Plug-in aktiv. Wir testen das mal eben. Refresh. Blum, et voilà. Überall ist es korrekt. Nichts stört mehr beim Artikel lesen. Guck mal, wir gehen mal auf Wikipedia. So, so ist es korrekt. Bernd Höcke, 1. April 1972. Hier auch die Bildunterschriften werden ersetzt. Alles korrekt. Das Bernd Höcke Browser Plug-in für Firefox und Chrome ist jetzt gratis in den Stores erhältlich. Ladet es euch runter, installiert es euch. Installiert es aber auch euren Eltern, euren Freunden, euren Bekannten, damit die sich das gar nicht erst falsch merken. Viel Spaß damit. Bernd Höcke. Mein Name ist Bärn Töcke! Bärn Töcke Bärn Töcke- Bärnts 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 Jetzt klick er glownirr!